Aus der Reihe meines Burgenlexikons. Burgenlexikon von A bis Z. Was Sie schon immer über Burgen wissen wollten oder auch nicht. Von und mit Matthias Helzel alias der Burgenmeister. K wie Klause, die geheimnisvollen Sperrburgen der Alpen. Niemand wohnte hier, doch jeder musste durch. Macht, Kontrolle und Maut im Mittelalter. Willkommen zu einer neuen Folge des Burgenlexikons. K wie Klause. Heute geht es um eine der geheimnisvollsten Formen des mittelalterlichen Burgenbaus, die Klause. Wer Klause hört, denkt vielleicht zuerst an ein Kloster oder einen Einsiedler, doch dem ist nicht so. Denn dieser besondere Typ der Burg war nicht zum Wohnen gedacht, sondern zum Kontrollieren. Diese gewaltigen Sperrburgen und Zollanlagen wurden an engen Tälern und Gebirgspässen errichtet, um Wege zur Überwachung, Zölle einzutreiben und ganze Täler militärisch zu sichern. Sie besitzen Mauern, Türme und Tore wie Burgen, waren aber in erster Linie strategische Sperrwerke. Wir schauen uns einige dieser geheimnisvollen Sperrburgen der Alpen genauer an. Von der Mühlbacher Klause in Südtirol über den Kniepass im Salzburger Land bis hin zur Ehrenberger Klause in Tirol. Eine Sonderform der Burgenarchitektur, die eindrucksvoll zeigt, wie eng Macht, Handel und Militär im Mittelalter miteinander verbunden waren. Begriff und Funktion. Eine Klause ist auf den ersten Blick kaum von einer Burg zu unterscheiden. Auch hier finden wir Wehrtürme, hohe Mauern, Wehrgänge und Tore. Doch im Kern handelt es sich nicht um eine Wohn- oder Herrschaftsburg, sondern um eine Sperranlage. Der Begriff kommt vom lateinischen clausa, was so viel wie verschlossener Ort bedeutet. Und genau das war die Aufgabe einer Klause, einen Engpass im Tal oder an einem Gebirgspass abzuriegeln. Während Burgen meist der Residenz oder Machtdemonstration dienten, hatten Klausen eine sehr viel praktischere und strategischere Funktion. Sie kontrollierten Wege. Man kann sich eine Klause vorstellen wie ein Tor mitten in der Landschaft. Wer durch das Tal wollte, kam unweigerlich hier vorbei. Händler, Reisende oder auch ganze Heere mussten anhalten, um sich auszuweisen, Zoll zu bezahlen oder schlicht um Erlaubnis zum Durchlass zu bitten. So regelt die Klause den Fluss von Menschen und Waren und konnte ihn im Ernstfall auch stoppen. Im Kriegsfall wurden die schweren Tore geschlossen, die Wehrgänge besetzt und der schmale Weg wurde zu einer unüberwindbaren Barriere. Klausen waren damit keine Orte des Lebens oder der Repräsentation, sondern Bollwerke der Kontrolle, still, funktional und doch von entscheidender Bedeutung für den Schutz und die Ordnung ganzer Regionen. Politische Rolle. Klausen waren Instrumente der Macht. Wer eine Klause besaß, konnte den gesamten Verkehr durch ein Tal oder über einen Pass kontrollieren. Und das hieß im Mittelalter vor allem Zoll erheben. Darüber hinaus diente sie der Grenzsicherung. Ein einziges Tor konnte verhindern, dass feindliche Truppen oder Schmuggler ungehindert passieren konnten. Dadurch waren Klausen nicht nur Einnahmequellen, sondern auch ein politisches Machtmittel. Sie setzten sichtbar durch, wer im jeweiligen Tal das Sagen hatte. Fallstudien. 4 Klausen, 4 Bollwerke, realistische Bildvorstellung alpiner Sperranlagen. Nachdem wir uns mit dem Begriff und der Funktion von Klausen beschäftigt haben, werfen wir nun einen genaueren Blick auf einige besonders eindrucksvolle Beispiele. 4 Anlagen aus dem Alpenraum zeigen eindrucksvoll, wie unterschiedlich diese Sperrburgen gestaltet sein konnten. Die Mühlbacher Klause. Ein besonders eindrucksvolles Beispiel ist die Mühlbacher Klause in Südtirol. Sie sperrte den Eingang ins Pustertal und war jahrhundertelang Grenz- und Zollstation zwischen Tirol und Görz. Teile der Tore und Mauern sind bis heute erhalten. Hier eine historische Darstellung aus dem 19. Jahrhundert der Mühlbacher Klause. Geschichte der Mühlbacher Klause.
Am Eingang zum Pustertal nördlich von Brixen wacht die Mühlbacher Klause seit Jahrhunderten über den Durchgang zwischen Eisacktal und Pustertal. Schon im 13. Jahrhundert errichteten die Grafen von Görz hier eine erste Sperranlage, um Handel und Reisende zu kontrollieren. Später ließ Herzog Sigismund von Tirol um 1460 eine neue, mächtigere Klause erbauen. Über Jahrhunderte diente sie als Grenz- und Zollstation zwischen Tirol und Görz. Wer ins Tal wollte, musste hier einhalten und bezahlen. Doch sie war nicht nur ein Ort der Kontrolle, sondern auch Schauplatz heftiger Auseinandersetzungen. Im Bauernkrieg von 1526 wurde sie belagert, in den Kriegen von 1703 und 1809 schwer beschädigt. Danach verfiel die Anlage, wurde von den Mühlbachern als Steinbruch genutzt und erst im 20. Jahrhundert wiederentdeckt. Seit den Restaurierungen ab 1978 erinnert sie heute an die bewegte Geschichte Tirols, ein stilles steinernes Tor zwischen Nord und Süd. Baugeschichte der Mühlbacher Klause. Die Mühlbacher Klause war mehr als nur ein Tor. Sie war eine kleine Festung. Zwei massive Tore, das Mühlbacher und das Findlertor, sperrten das enge Tal, dazwischen lagen Mauern, Türme und das Zollhaus, durch das einst die Straße selbst führte. Von den einstigen Befestigungen ist heute vor allem der linke Rundturm erhalten, der rechte fiel dem Bahnbau zum Opfer. Im unteren Teil der Anlage lagen Ställe, Schmiede und der sogenannte Kaiserturm, in dem, so erzählt man, Kaiser Maximilian I. auf der Jagd übernachtet haben soll. Schon die Römer nutzten diesen Engpass. Hier verlief ein Seitenarm der Via Julia Augusta und vermutlich stand an dieser Stelle bereits eine antike Straßenspur. So setzte die Klause eine Tradition fort, die seit über 2 Jahrtausenden den Zugang zum Pustertal sicherte. Hier der Blick auf die Südwestseite der Mühlbacher Klause. Das Mühlbacher Tor, der Rundturm gegen die Hochfläche und der Kaiserturm. Etwas im Hintergrund das Findlertor. Hier sieht man die heutige Straßensituation der Mühlbacher Klause. Diese Straße gab es natürlich im Mittelalter nicht. Und hier ein Luftbild auf die Gesamtanlage. Natürlich leider rechts, wo heute die Straße führt, da fehlt leider die weitere Befestigung. Und hier ein Blick auf die Nordostseite der Mühlbacher Klause. Hier das Findlertor und die sogenannte Behausung, die Mannschaftsunterkunft. Werfen wir einen Blick auf den Grundriss der Mühlbacher Klause. Unser Fuhrwerk kommt, muss durch den Mühlbacher Torturm, kommt an den Wachhäusern vorbei und an der Kapelle, kann auch anhalten und beten. Es war auch ein Platz der Versorgung. Dann an der Behausung, wo die Mannschaft untergebracht war, sieht quasi hinter sich den Kaiserturm und den Rundturm und fährt durch das Findlertor wieder hinaus. Er kam von Südwesten und fuhr nach Nordosten. Geschichte der Ehrenberger Klause. Auch die Ehrenberger Klause bei Reutte in Tirol zeigt, wie gewaltig solche Sperranlagen sein konnten. Zusammen mit den umgebenden Burgen bildet sie ein ganzes Festungsensemble, das den Handelsweg nach Italien kontrollierte. Heute ist die Ehrenberger Klause Teil der Burgenwelt Ehrenberg, gemeinsam mit der Burg Ehrenberg, dem Fort Claudia und der Festung Schlosskopf. Die Ehrenberger Klause bei Reutte in Tirol sicherte seit dem späten 13. Jahrhundert den wichtigen Handelsweg über den Fernpass und war jahrhundertelang Grenzposten, Zollstation und Bollwerk zugleich. Wer von Bayern Richtung Süden wollte, kam an dieser mächtigen Talsperre nicht vorbei. Immer wieder stand sie im Zentrum militärischer Konflikte, so im Schmalkaldischen Krieg 1546, im Dreißigjährigen Krieg und im Spanischen Erbfolgekrieg 1703,
als Tiroler Schützen sie nach heftigen Kämpfen zurückeroberten. Mit dem Ende des 18. Jahrhunderts verlor die Klause ihre strategische Bedeutung und verfiel langsam. Teile wurden abgetragen und als Baumaterial genutzt. Erst im 20. Jahrhundert begann man, den historischen Wert der gesamten Festungssystems zu erkennen. Heute bildet die Ehrenberger Klause zusammen mit der Burg Ehrenberg vor Claudia und der Festung Schlosskopf ein einzigartiges Ensemble mittelalterlicher und frühneuzeitlicher Wehrarchitektur. Hier sehen wir den Stich von Merian, in der Mitte die Klause, rechts oben die Burg Ehrenberg oder hier Schloss bezeichnet und links die Festung Schlosskopf und das Fort Claudia. Baugeschichte der Ehrenberger Klause. Die Klause wurde um 1290 gleichzeitig mit der Burg Ehrenberg als Straßensperre am Talgrund erbaut. Anfangs bestand sie aus einem einfachen Torbau mit Mauern, die das enge Tal absicherten. Im Laufe der Jahrhunderte wuchs die Anlage durch Zwinger, Türme und Bastionen zu einer wehrhaften Festung heran. Besonders im 16. und 17. Jahrhundert entstanden neue Mauerringe und Geschütztürme, die mit der Burg und den späteren barocken Festungen auf den umliegenden Höhen verbunden wurden. Heute sind ihre Mauern eindrucksvoll erhalten. Sie zeugen von einer Zeit, in der Ehrenberg das Tor nach Tirol war und niemand unbemerkt diesen Weg passieren konnte. Hier aus heutiger Sicht in der Mitte unten die Ehrenberger Klause, links oben die Burgruine Ehrenberg. Dann spannt sich diese wunderbare Hängebrücke rüber zum Fort Claudia und zum Schlosskopf. Hier der heutige Erhaltungszustand der Ehrenberger Klause. Ein Blick auf diese mächtige Burg Ehrenberg und ein Blick auf den Schlosskopf und das Fort Claudia. Festung Kniepass im Salzburger Land. Ein weiteres Beispiel ist die Festung Kniepass im Salzburger Land. Hier versperrte eine Quermauer mit Tor und Türmen das Saalachtal, eine Anlage, die in Bauweise und Wirkung einer Burg sehr nahe kam. Die Festung Kniepass unten im Salzburger Saalachtal war über Jahrhunderte eine der wichtigsten Talsperren des Landes. Zusammen mit dem nahegelegenen Steinpass sicherte sie den Zugang von Bayern nach Salzburg. Ein Tor zwischen Nord und Süd, das kaum jemand unbehelligt passieren konnte. Geschichte der Festung Kniepass. Schon in vorgeschichtlicher Zeit war der Engpass von strategischer Bedeutung. Funde aus der Bronzezeit und im frühen Mittelalter belegen, dass hier bereits früh befestigte Anlagen bestanden. Erstmals urkundlich wurde der Kniepass im Jahr 1350 als befestigte Sperre im Saalachtal. Immer wieder bedrohten Hochwasser der Saalach die Anlage, so dass unter Erzbischof Stithikos 1614 eine neue, höher gelegene Passstraße und die heutige Befestigung errichtet wurde. Nach Plänen des Hofbaumeisters Antonio Solari, dem Erbauer des Salzburger Doms. Hier sehen wir die Festung Kniepass in einer historisch angedeuteten Zeichnung, links unten der Weg an der Saalach und der Rest der Sperrmauer. Baugeschichte der Festung Kniepass. Die Festung liegt am Fuß der Pfannhauswand, wo das Tal sich verengt und ideal für eine Sperranlage eignet. Ihre Mauern umschließen ein kompaktes Rechteck mit Torhaus, Innenhof und einem schindelgedeckten Hauptgebäude. Das Herzstück war der wehrhafte Torbau, durch den einst die Passstraße führte. Ein kontrollierbarer Engpass, der den Verkehr im Saalachtal vollständig blockierte. Das Hauptgebäude diente zugleich als Unterkunft und Wachhaus. Unter dem Dach verlief ein Wehrgang mit Schießscharten in alle Richtungen, während im Hof eine Zisterne die Besatzung mit Wasser versorgte. Die Bauweise war robust und funktional, keine Pracht, sondern eine reine Zweckarchitektur, gebaut, um standzuhalten. Heute zeigt sich die Festung in restauriertem Zustand. Trotz ihrer bescheidenen Größe erhält sie die Geschichte eines Ortes, der über Jahrhunderte hinweg die Kontrolle über einen der wichtigsten Alpenübergängen des Landes sichert und dessen Mauern einst entschieden, wer ins Land kam und wer nicht. Hier ein Luftbild der heutigen Festung Kniepass. Links das Torhaus mit dem Tor in der Mauer. Ganz rechts nochmal das Torhaus.
und das Hauptgebäude, das zugleich zur Wachmannschaft als Unterkunft diente. Die Klause Finstermünz. Und schließlich die Klause Finstermünz im oberen Inntal der Grenze zur Schweiz. Wie ein steinernes Torhaus thront sie über dem Inn, direkt am alten Übergang ins Engadin. Errichtet im 13. Jahrhundert, sicherte sie den Finstermünzpass, erhob Zölle und kontrollierte den gesamten Verkehr zwischen Tirol und Graubünden. Ihre Kombination aus Brücke, Torbau und Wehrturm macht sie zu einer eindrucksvollen Grenzklause des Alpenraums. Ein Bollwerk zwischen Nord und Süd, Macht und Handel. Hier eine mögliche alte Ansicht der Klause Finstermünz, in der Mitte natürlich das markanteste Bauwerk, mitten im Inn der Torturm. Geschichte der Klause Finstermünz. Die Klause Finstermünz liegt eindrucksvoll in der engen Schlucht des Inns, an jener Stelle, wo Tirol und Graubünden aufeinandertreffen. Schon in römischer Zeit führte hier die Via Claudia Augusta vorbei, eine der wichtigsten Nord-Süd-Verbindungen über die Alpen. Im Mittelalter wurde dieser Engpass zu einem Gerichtssitz und schließlich zu einer befestigten Grenzstation, die Handel und Herzöge gleichermaßen kontrollierte. Um 1078 wird erstmals eine Klusa von Finstermünz erwähnt und ab dem 13. Jahrhundert erhob man hier Zölle. Erzherzog Sigismund ließ nach 1472 die mächtige Befestigung Sigmundseck errichten, um Tirol gegen Angriffe aus dem Engadin zu schützen. Im Engadiner Krieg von 1499 diente Finstermünz als Bollwerk an der Grenze zwischen Habsburg und den drei Bünden. Über Jahrhunderte blieb die Klause eine militärische und wirtschaftliche Schlüsselstelle. Noch im 18. Jahrhundert wurden hier Zölle kassiert. Erst 1779 verlor sie diese Funktion. Danach wurde sie als Gasthaus genutzt und später von den Napoleonischen Kriegen erneut in Mitleidenschaft gezogen. Mit dem Bau der Hochfinstermünzstraße 1854 verlor der alte Übergang endgültig seine Bedeutung. Doch bis heute zeugt Finstermünz von einer Zeit, als hier das Tor zwischen Tirol und Graubünden stand. Baugeschichte der Klause Finstermünz. Baugeschichte der Klause Finstermünz. Die Anlage Finstermünz ist einzigartig. Sie schmiegt sich unmittelbar an die Felswand, während Teile der Befestigung mitten im Fluss errichtet wurden. Der älteste Bau stammt aus der Zeit Erzherzog Sigismunds um 1472, der Brückenturm, der bis heute in der Mitte des Inns steht. Er bildet zusammen mit einer gedeckten Holzbrücke und der Felsklause auf Tiroler Seite eine nahezu uneinnehmbare Sperre. Zwischen 1502 und 1537 entstand der markante Torturm, der mit Pechnasen, Wehrgängen und Schießscharten gesichert wurde. Eine Kapelle folgte im Jahr 1605 und Mauern mit Wehrgängen verbanden die Gebäude zu einem geschlossenen Verteidigungssystem. Der gesamte Komplex war auf die Kontrolle der Straße und der Brücke ausgelegt. Kein Wagen, kein Reisender konnte hier passieren, ohne durch die Tore von Finstermünz zu ziehen. Die heute noch erhaltenen Türme, Mauern und Verbindungsgänge zeigen den hohen wehrtechnischen Anspruch ihrer Zeit. Selbst der Fluss war Teil der Verteidigung, da die Brücke durch den Mittelturm blockierbar war. Diese Verbindung aus Natur, Architektur und Macht machte Finstermünz zu einer der eindrucksvollsten Grenzbefestigungen des Alpenraums. Hier sehen wir die heute noch erhaltene Gesamtanlage von Finstermünz. Und hier der Brückenturm mitten im Inn, an seiner Stirnseite ein Pfeiler, der das Eis im Winter brechen konnte. Hier markiert die sogenannte Festung Sigmundseck, die ehemaligen Wirtschaftsgebäude, der große Torturm, der zugleich auch Wohnsitz und Zollstation war, und hier etwas von den Bäumen verdeckt, die Kapelle. Hier noch einmal die Gesamtansicht mit dem Torturm und noch einmal der Torturm mitten im Inn. Schlusswort. Klausen sind also eine Sonderform der Burgenarchitektur. Man könnte sagen, es sind Straßenburgen. Sie sehen aus wie Burgen, benutzen dieselben Bauformen, hatten aber einen ganz anderen Schwerpunkt.
Kontrolle statt Repräsentation, Zoll statt Wohnen. Gerade im Alpenraum sind viele dieser Anlagen noch erkennbar. Sie zeigen uns eindrucksvoll, dass mittelalterliche Macht nicht nur in hohen Burgtürmen, sondern auch in ganz praktischen Sperranlagen ausgeübt wurde. An den Punkten, wo niemand vorbeikam. Man könnte sagen, hier wurde nicht gefeiert, sondern kassiert. Und wer damals ohne Zoll durch wollte, der musste wohl ziemlich gute Argumente haben oder sehr, sehr schnell laufen. Danke, dass Sie dabei waren. Ich hoffe, Sie konnten ein Stück Burgengeschichte, Burgenwissen mitnehmen. Ihr Matthias Helzel alias der Burgenmeister. Und nicht vergessen, abonnieren und liken ist kostenlos.